Dann mal speichern. Schon, oder? Hätt ich gesagt. Bumm. Praxis bleibt geschlossen. Auf unbestimmte Zeit. Du Chefin, geh, da draußen bleiben. Aber ist die Verkleidung besser? Mag ich was bezweifeln. So, jetzt nimmer noch den Agenten. Kommt der Depp von links? Das Krematorium. Freunde, marschiert rein. Ich muss mir meine Patienten genau anschauen. Aber ich sag mal, als Doktor bin ich nicht besser unterwegs. Der Agent. Der da unten, oder wie? Oder da hinten? Oh. Da geht der Doktor lieber. Scheiße, Trottel von links. Hintenrum. Halt! Ich sag mal, die Verkleidung als Doktor ist kein Vorteil. Ich zieh mich lieber um. Ich glaub, als Offizier bin ich besser dran. Um einiges besser. Aber Freunde, die Praxis bleibt geschlossen, gell? Draußen bleiben. Der Doktor schiebt eine Nummer. So, pass auf, wir müssen in die Richtung. Da ist Krematorium. Wir laufen da hinten. Als Doktor bin ich grad nicht weit gekommen. Aber als Offizier bin ich besser dran. Seht das, jetzt hab ich freie Bahn. Bis auf zwei so Deppen geht das noch. Links hinten. Da kann das sein, der Agent. Vielleicht hätt ich den Doktor gar nicht kalt machen sollen. Soldat, wie schaut's denn aus? Geht dir gut? Schon, oder? Er hängt da rum schön, die faule Sau. So, wie schaut's da aus? In den Baracken. Also gemütlich ist das nicht. Der Agent. Folgen Sie mir. Aha, dit is er. Un den muss ich befreien. Wo du ich mit dem? In Sicherheit bringen. Pass uff, guter Mo. Wie kriegen mer den raus? Halt, Dokter, wart emol. Freunde, den bring ich erst mal do viere. Un dann zieh ich mich um un hol den Halt Dokter ab. Sagt er dazu? Kann er noch schon, oder? Bissel kann er noch. Das is scheiße aus dem Verhängnis. Ja, pass uff, Mann. Jetzt, wenn ich do außelauf, dann mein ich, bringen se ihn um, oder? Kumpel, warten. Der Dokter kommt gleich. Ja, Kumpel, pass uff. Net, dass do jeder einmarschiert. Wahrscheinlich gibt es eine bessere Lösung, oder? Als wie ich das mach. Und der Doktor ist bereit. Herrschaften? Jemand gesundheitliche Probleme? Ne, gut. Noch net. Jetzt, wenn ich losleg. Wer sieht mich? Ja, der Depp. Oh, Scheiße. Von alle Seiten. Geht um mich. Do rein muss ich net, oder? Hätt ich gesagt. Wer schleicht do her? Schön gemütlich. Und den Agenten schlepp ich dann. Wo schlepp ich den hin? Wo geht denn der hin? Also, do, ey. Bei der Bruder. Micky. Bin ich gespannt, was passiert. Flippen die aus? Komm, zusammenreißen, gell? Mein Patient. Zeig mir den annern Depp. Patient bei Fuß. Einer do. Los emol, Chefin. Geh weg da. Oh Gott, ja, du machst die Tür. Scheiße. Mein Patient hat mich in die Scheiße geritten. Der Trottel. Du, geh, Bruder. Nächstes Mal kriegt er Watschen. Dann braucht er keinen Doktor mehr. Ja, schaut so blöd um. Du, geh, du kranke Schwester. Bleib mir fern von der Tür. Jetzt steht er vor der Tür. Mach mi zu da. Kein Blick mehr. Betäuben. Das Problem is, ich muss ihn rauskriegen. Pass auf. Die Schädel blinkt schon mal rot. Bricht gleich Chaos aus. Mal wetten. Chaos? Schon, gell? Das heißt, grad als Doktor darf ich den rumführen. Ein Aufseher. Scheiße. Wer is der Aufseher? Bleib mir do. Das heißt, ich brauch die Klamotten eines Aufsehers. Und die Aufseher sind die da drüben, oder? Die Graue. Die Typen da. Hätt ich gesagt. Das heißt, wie kommen wir da hin? Ein einsamer Aufseher. Und noch einer. Was ist da los? Die stehen in Reih und Glied. Wer denn da drin? Ein Aufseher? Ja, ganz gut. Bumm, da schlag ich zu. Hier schleicht da rum. Pass uff, do. Laaft er grad do vorbei. Schau, jetzt kommt er wieder. Bumm, bissje abwarten. Und der Aufseher marschiert do rein. Und markiert den großen Macker. Do is er. Wer is denn der Grüne do? Der do. Ich weiß doch gar nicht. Die Gefangenen. Verpetzt mich die, wenn die umliert. Hätt ich gesagt, nicht. Ihr Gefangenen, freut euch. Ich komm jetzt. Befrei von der Last. Bumm, keine Panik. Ich hab euch befreit. Pass auf. Die verstecken sich da hinten. Ein Alarm, wo ist der Alarm? Bumm, reiß dich zusammen. Gibt keinen Alarm. Müsst grad do ankommen. Sie ist in Panik, eh? War ja grad ein Nazi, der gestorben ist. Müsst grad do an, Depp kommen. Warte, wie schaut denn aus? Jetzt kommt er nimmer. Ein Schlamassel. Schaut da rum aus. Halt! Möchte der von mir? Scheiße, im roten Bereich. Okay, Mann, den hab ich. Ihr Gefangenen, mei halten. Pass auf. Dann stibitze ich ihm die Kleidung. Da bin ich der Aufseher. Wird die besser? Sehen wir gleich. Bumm, Schnauze halten. Pass auf, draußen Panik, nicht, oder? Hätt ich gesagt. Nix los. Hinten rum. Der Soldat kann theoretisch meinen Gefangenen nach draußen transportieren, oder? Hätt ich gesagt.